Ja, willkommen liebe Freunde der gepflegten Unterhaltung zu einem neuen C64 First Look. Und ich habe etwas aus dem Internet heruntergeladen, und zwar Triads Sounds of the 80s. Ich kenne da jemanden, der ist ein ganz großer Triad-Fan, oder Triad, wie man es auch nimmt. Ich werde mir jetzt das zu Gemüte führen. Die Website, also ich habe das über einen YouTube-Link gefunden. Ich werde versuchen, die Datei in meiner Beschreibung zu verlinken, wenn ich dran denke. Also bitte nicht böse sein, wenn ich es nicht tue. Und ich hoffe, dass es nicht zu laut ist. Ich werde dann auch ein bisschen... Ja, es sollte eigentlich funktionieren. Sounds of the 80s von Triad. Es hört sich ja jetzt schon geil an. Es hört sich jetzt schon richtig geil an. Und da freue ich mich schon tierisch drauf. Denn ich habe das in einem Video gesehen von YouTube. Und habe mir gesagt, okay, ich habe auch den Link dann in der Beschreibung gesehen. Deshalb werde ich den Link auch in diese Beschreibung packen. So, wir werden mal die Leertaste drücken. Und dann werden wir das Programm mal starten. Denn wir befinden uns geilerweise, das werdet ihr gleich sehen, a production by, the scene have formed of a time portal. Also wir haben, wir finden uns in einem eigenen familiären, wir sind quasi in den 80s. Da ich kein super, SVGA-Kabel habe, sieht das ein bisschen komisch aus. Sollte eigentlich gut funktionieren. Remote Controller bei Toy Cars. No playing cars. Das ist, wenn wir hier drauf drücken. Was haben wir denn hier? Boombox with a tape in the deck. Hören wir mal an. Kampfbereit. Ich kenne das ehrlich gesagt nicht. Dann haben wir Spinning Around the Globus. Where is Essen? Das ist eine gute Frage. Wo ist Essen? Was ich geil finde, ist wirklich dieser Schreibtisch hier mit dem C64 und der Floppy Disk quasi. Was haben wir denn hier? Wir haben hier Diskbanks, also Diskettenboxen, gefüllt mit Cracked Games. Also gefüllt mit gecrackten Games. Und da ist nichts drin. Da hatten wir das Spiel Cars gehabt. Dann habe ich hier das The Right Speaker. Da läuft nichts. Das ist dann eine Best-of-Vinyl-Sammlung. Da ist auch nichts. The Color of TV ist natürlich auch nichts. Was haben wir denn da? Ja, The Weather is Stay Indoors. Was haben wir da? Enjoy the silence. Schon ruhig. Ja, also der Fernseher hat ja nichts. Das haben wir denn da? Eine Datasette haben wir hier. Und braucht eine Reinigung. Ich habe noch eine Reinigungskassette mir organisiert. Aus Gründen, weil ich gedacht habe, ich kaufe mir irgendwann mal eine Datasette. Hier, in der Floppy ist auch nichts. Was haben wir dann hier noch? Hier ist eine Kassette. Da ist auch nichts. Wenn wir den C64, da ist auch nichts. Hier haben wir Tech 2, the best joystick in the world. This, my friend, is the best joystick in the world. The Competition Pro, my friend. The Competition Pro. Ninja Star from the last Ninja 2 box. So, was haben wir da? Da haben wir überall momentan nichts. Da haben wir sogar Netzteil. Ihr könnt überall draufklicken. Und irgendwo sind richtig geile Tracks versteckt. Was haben wir denn da? Ein Diskknippler. Oh, dieser Diskettenlocher. Ja, jeder Haushalt braucht einen Diskettenlocher. Es sei denn, ihr macht es so wie ich, und das werde ich euch in dem nächsten Video mal zeigen. Ich habe mich jetzt zuerst nicht getraut, weil ja noch hinten das Siegel drauf ist.
Aber ich werde das jetzt ganz zart demnächst öffnen. Verspreche ich, ganz zart öffnen. Und so öffnen, dass das Siegel nicht zerrissen wird. Hoffentlich. Dann zeige ich euch, wie man einen elektronischen Diskettenlocher bastelt. So, was haben wir denn da? Pirate VHS Tape with Jiffy Bag. Da ist nix. Können wir hier in die Boxen? Hier ist nix. Unser Stuhl. A Renner Room Office Chair. Was haben wir da? ZZ Zap. Was? ZZ Zap 64 Letters. Page with Lloyd Manga. Okay, was haben wir da? More Cassette Tapes. Nix. Casio Tone Keyboard Try Play It. Das sagt mir jetzt ehrlich gesagt nichts, das Lied. Bin ich jetzt ganz ehrlich. Axel F, ja, kenne ich von Beverly Hills Cop, aber das ist nicht Axel F. Es ist schon so schön, wieder Zähne zu haben. Ja, dieser Zahn ist ein bisschen geknaubt worden. Okay, das ist ja scheinbar nicht viel. Ja, da haben wir ein paar B-Movies. Was haben wir denn da? Einen VHS-Videorekorder. Einen VHS-Player. Oh, Alter, das waren noch Zeiten. VHS-Tapes. Irgendwann. Oh, Sandra! Boys, Boys, Boys. Boys, Boys, Boys. Boys, Boys, Boys. Ach, geil, dass ich die Lieder überhaupt noch kenne. Alter, ist das geil. Ja, ich möchte ja manchmal nicht weiterklicken, weil ich nicht weiß, ob ich dann... Ja. Aber das ist richtig geil gemacht. Also, wie gesagt, ich gucke, dass ich euch diesen Link in die A Pair of Smelly Converse Trainers, also Adidas Turnschuhe. Wer hatte damals in den 80er Jahren nicht die Adidas Turnschuhe? Der letzte Ausgabe des Playboys. Ja, Real Pop Magazine. Was haben wir da? Aha! Das Video zu Take On Me war dermaßen geil. Ich habe das als Kind gefeiert. Ich habe mir immer gewünscht, selber mal in so einen Comic reingesogen zu werden. Take me away. Ich weiß, der Text war garantiert verkehrt, aber ist ja egal. She drives me crazy. Geil. Oh Gott, was ist das? A Bed with Transformers Cuvette? Ich warte mal noch. Geilst, Alter. Das ist richtig nicer Scheiß, ganz ehrlich. So. Was ist das? Sad looking sock on the bed. Ja, die Socke ist natürlich... Man muss wirklich aufpassen. Pixel genau aufpassen, wo man hier hinguckt. So, in der Anlage ist nichts. Oh, was ist das? Oh, Small Town Boys. Geil. Small Town Boys. Das war nicht von Pet Shop Boy. Nee, das war was anderes. Pet Shop Boy war, glaube ich, was anderes, oder? Tell me why. Wie hießen die nochmal? Alter, ich bin ein Kind der 80er, normalerweise sollte ich das kennen. Alter, ich bin in den 80er groß geworden. Ich habe Formel 1 rauf und runter geguckt. Ich kann die Sänger alle gar mit Vornamen. Meine Fresse. Small Town Boys war, glaube ich, das Lied, das war nicht die Gruppe. Wie hieß wieder die Gruppe? Ich komme nicht drauf. Das Geile finde ich, sehe ich ja erst. Am Fernseher der Cursor. Das heißt, der C64 ist on. Hier, der Cursor. Geil. Was haben wir da? Samantha Fox. Genau. Samantha Fox, die Traumfrau der 80er Jahre. Jeder Junge hat sich mal gewünscht, mit der was anzufangen, Alter. Ich auch. Geilst.
So, was haben wir denn da? Touch me, touch me. Geil. Ah, das ist doch Blade Runner, das da? Wow, Blade Runner Endtitles, geil. Ich fand den Film geil. Ich fand den Film Hammer. Ich fand den Film Porno. Ein familiärer Red Lederjacke, eine Lederjacke. Okay. Oh, Porno, Freunde, Porno. Okay, das ist nichts. Die Tür, die hat auch nichts. Okay. Gehen wir mal dahin. Da ist auch nichts. Was ist da? Rapper's Delight. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Hey, hey. Da, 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 da. Alter, das... Oh, geil, dass ich das noch weiß, ey, Alter. Oh Gott, Alter. Ich merke, ich bin alt. Freunde, ich bin unheimlich alt. Ein Foto mit einem Bild. Es ist deine Mutter. Okay. Rubiks Würfel. Ungelöst natürlich, ist ja klar. Inzidenz, eine antike Schneeglocke. Was ist das? Boah, Alter, nee! Last Christmas, I give you my heart. Geil, Alter, leck mich am Arsch. Ist doch so geil. Nee! Ey, wie geil ist das denn? Geile Mord. Das gefällt mir. Lady in Black. Okay, das war eigentlich im Großen und Ganzen alles gewesen. Ich mache nochmal zurück. Das Bild nochmal zurück. Also das ist quasi von Triad, ist die Sound of the 80s. Ich finde es schweinegeil, dass er sowas gemacht hat. Vor allen Dingen dieses Suche nach diesen versteckten Musikstücken. Wenn ihr es irgendwas gefunden habt, wo ich nicht drauf geklickt habe, dann ladet euch das runter. Ich werde, wie gesagt, den Link in die Beschreibung packen, wenn ich dran denke. Und ansonsten müsst ihr eigentlich nur im Internet googeln nach Triad, Sound of the 80s. Und dann könnt ihr euch quasi dieses kleine Programm runterladen. Ich habe jetzt natürlich wieder, wie sich das gehört, auf eine 5,25 Zoll Diskette gepackt. Und da ich endlich weiß, wie ich T64, also Tape-Dateien, auf Diskette banden kann. Ich bin so geil, ich bin so happy. Ich kann endlich Tape-Spiele auf Diskette banden. Ich weiß, wie es geht. Wenn es euch interessieren sollte, schreibt es bitte in die Kommentare. Es ist ein ganz einfaches Tool. Ist kostenlos. Und damit kann man es machen. Ich finde es einfach Porno. Wie gesagt, wenn euch das interessieren sollte, wie man T64-Dateien in D64-Dateien umwandelt, wird wahrscheinlich mit G64-Dateien genauso funktionieren, dann schreibt es in die Kommentare. Ich werde es euch dann quasi zeigen, wenn ihr es möchtet, als Tutorial. Wird kein langes Tutorial, sage ich euch gleich, denn es ist eigentlich ganz einfach, ganz simpel und ihr braucht nur ein Programm dafür. So. Ich danke euch fürs Zusehen. Ich hoffe, es hat euch einigermaßen gefallen. Jawohl. Ich würde sagen, das war's dann für heute mit neuen Z64 First Look. Ich werde noch ein paar andere Videos machen. Ihr könnt ja, vorschlagen, was ich so durchspielen möchte, weil ich hätte jetzt eine Rubrik, Benennung, wie ich jetzt meine Let's Plays quasi, oder die angespielt Videos nennen kann. Und zwar, es war einmal. Ja, vor langer Zeit. Und dann sage ich immer beim Video, es war einmal C64, keine Ahnung. China Sisters, Donald Duck, Hot Wheels, keine Ahnung, was dazu kommt. Sehen wir dann, wenn es soweit ist. Und ich würde sagen, ich danke für euch fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Euer Patty Patul. Bye, bye.